Ein herzliches Willkommen zurück zu Banished. Wir machen gerade da weiter, wo wir aufgehört haben. Und zwar habe ich noch als letzte Tat bei der letzten Folge den Marktplatz gemacht. Und ja, keine Ahnung, was sonst noch anliegt. Wir meinen, machen wir einfach mal weiter. Ah, ich bin da am Bauen gewesen, genau. Da müsste jetzt eigentlich gerade fertig sein da. Und dann ist das so noch der Herbalist. Der wird dann schauen, dass da unsere Herzen wieder raufgehen. Die Zufriedenheit ist ja eigentlich recht gut. Also, ah ja, also falls ich es noch nie erklärt habe, das ist die Zufriedenheit von unseren Leuten und das ist die Gesundheit von unseren Leuten. Und Gesundheit und Zufriedenheit setzt sich zusammen aus der allgemeinen Gesundheit halt, also ob sie krank sind oder nicht, und auch das Essen, ob man da genug verschiedene Sachen hat zum Essen. Jetzt momentan ist es ein bisschen, naja, also wir haben Fisch, wir haben Beef, wir haben so Rind, Kuhfleisch, Zeugs, wir haben Zwiebeln, wir haben immer noch Kartoffeln und Squash, wo ich immer noch nicht weiss, was es ist. Okay, unsere Forester Lodge ist fertig und da tue ich jetzt gerade vier zuweisen, weil da brauchen wir vier. Und jetzt kann man da einstellen, was sie sollen machen. Sollen die nur Holz fällen oder sollen die nur Holz setzen, respektive Bäume setzen? Und Bäume fällen natürlich nicht Holz. Und ich wollte natürlich, dass beides gemacht wird. Sie sollen sowohl Bäume fällen als auch Bäume neu setzen. Weil sonst irgendwann ist da einfach eine kahle Stelle und das wollen wir ja nicht. Ja, und da ist der Herbalist, der kommt auch noch zwei über. Und da haben wir jetzt noch drei frei. Und mit denen muss man jetzt schauen, dass man da irgendwie in den Schlag kommt. Obwohl, da wird es sicher auch wieder ein paar geben, da wird es bald etwas geben, da wird es bald etwas geben, da wird es bald etwas geben. Da wird es bald etwas geben und die kann eigentlich schon lange ausziehen. Leider noch kein junger Mann um in ihrem Alter. He? Gut. Jetzt mal schauen, was braucht es da. Da braucht es 62 Steine, 40 Eisen und 58 Holz. Das ist kein Problem. Holz, wie wir ja gesehen haben, hat es genug Holz rum. Und vor allem können jetzt die Zeiten schon bald anfangen produzieren, wenn es nicht schon, ja genau, die haben schon angefangen. Das ist super. Und da, wie sieht es da aus? Die haben auch schon ein bisschen etwas. Und man sieht, das Zeug wird jetzt noch immer verbraucht, bis eigentlich unser kleines Dörfli gesättigt ist mit Kräutern. Und wenn dann das soweit ist, dann werde ich da die Herzchen raufgehen und ich bin zufrieden. So, jetzt brauche ich mal eine kleine Übersicht. Eine kleine. Also, da ist ein grosser Fluss. Und der zieht sich durch die ganze Karte, jawohl. Das heisst, auf diesem Fluss wird jetzt sehr wahrscheinlich die Händler kommen. Die Händler, jetzt muss ich gerade schauen, da, wo der sonst noch. Der geht weg da. Wie sieht das aus? Das ist einfach ein grosser See. Jawohl, die Händler werden hier durchkommen, das heisst, wir haben Anschluss als Händlernetz. Also werden wir irgendwann früher oder später einen Trading Post machen. Ich denke mal, vielleicht da. Irgendwo so in dieser Grössenordnung. Und ich bin mir jetzt gerade ernsthaft am Überlegen, was jetzt echt gescheiter ist. Mal schauen. Eine Mine kostet zwar nicht sehr viel, aber die braucht extrem viel Arbeiter. Ich denke, mit 4 Arbeitern komme ich da nicht weit. Ich glaube fast, momentan ist es am gescheitsten, wenn ich Stein und Eisen auf der Hand tun. Also von Hand. Ich mache es ja nicht. Meine Arbeiter machen es einfach von Hand zuweisen natürlich. Weil wir haben da wirklich noch genug um im Moment. Und darum würde ich jetzt mal meinen, dass da einfach mal alles gerodet wird. Die Bäume wachsen dann nachher nach. Das ist nicht das Problem. Aber mir fehlen echt Ressourcen, mir fehlen echt Ressourcen. Vor allem für das da. Das macht mir auch Angst, dass das so viel kostet. Da habe ich nicht gewusst. Also, nicht gewusst. Ich habe nicht nachgeschaut. Mal, ich habe, glaube ich, nachgeschaut, aber ich habe vergessen. Also, keine Ahnung. So, jetzt ziehe ich da schön mal den Weg drumherum. Bam. Gut. Jetzt mal schauen, könnte man da echt eine Mine rein tun? Ja, würde ich knapp gehen. Ist die ein bisschen so? Ja. Ach, komm schon. Ah, mal da würde ich eine Mine reingehen. Das heisst, der Tunnel macht da durch. Ja, da gibt es einen Tunnel. Und den werde ich jetzt mal anfangen einzeichnen. Für da mache ich jetzt mal schnell Pause. Mit der muss ich noch nicht gerade gebaut werden. Und der kostet auch genug, der kostet 68 Steine. Den tun wir jetzt mal noch pausieren. Dann des Weiteren mache ich da mal mein Städtchen ein bisschen grösser. Da ein Haus, da ein Haus, da ein Haus und da ein Haus. Dann da einen Weg durch. Und die tue ich auch noch alle pausieren. Und sozusagen dann auf Abruf, dass die auf Abruf dann schon mal vorhanden wären. Das mache ich eigentlich noch gerne, weil so hat man dann schon eine leichte Skizze vom Dorf, wie es dann einmal mal sollte aussehen. Und weil ihr vielleicht gemerkt habt, ich baue keine Holzhäuser. Nein, mache ich nicht. Und zwar, Grund habe ich, glaube ich, das letzte Mal schon genannt, Steinhäuser isolieren besser, das heisst, sie brauchen weniger Holz, die brauchen weniger Feuerholz. Und das ist sehr gut, weil ich muss Ressourcen sparen. Wieso muss ich Ressourcen sparen? Weil ich kann ja nicht immer auf dem gleichen Stand bleiben. Und außerdem irgendwann mal können die uns auch von wegsterben da. Also wegen Alter natürlich, nicht weil wir böse sind zu denen oder wie auch immer. Und der könnte ein Problem bekommen. Und da muss ich neu bauen und dann gibt es wieder mehr Kinder und die müssen wieder durchgefüttert werden und die haben kalt und Zeug und Sachen und bla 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 bla. Oh, die laufen alle schon nackt um, merke ich gerade, hä? Ja. Wir haben keine Kleider. Aber wir haben jetzt Leder. Zwar nicht sehr viel, aber wir haben. Also würde ich sagen, das nächste Projekt, das ich starte, ist Projekt Schneider. Der ist, glaube ich, da. Ja, da ist er. Tamer. Wie wär's mit so, ja. Da wollte ich eigentlich nicht. Aber so. Das würde ich machen. Ja, und der muss gemacht werden. Kostet zwar extrem viel, ich kann mir es gerade so ganz knapp leisten. Wirklich sehr knapp. Also was da das Eisen angeht, Stein, naja, Holz, kein Problem. Das passt. Ja, also. Mach da mal höhere Priorität, dass die auf jeden Fall da anfangen zu bauen. Der steht jetzt auch auf dem Grundstück gekommen, wahrscheinlich ist das gerade der Spatenstich gewesen. Gut, also wir haben wieder 7 freie Arbeiter. 7? Tatsächlich. Das ist ja wunderbar. Und ich denke, da stelle ich den jetzt wieder ein, weil Winter kommt langsam wieder. Obwohl wir haben jetzt den letzten Winter bis jetzt haben wir Ja, ich sage jetzt mal 500 wahrscheinlich verbraucht. 500 Feuerholz. Und das ist eigentlich recht gut. Da braucht es drei, jawohl. Okay. Dass da gebaut wird. Weil natürlich, je besser dass die gekleidet sind, umso weniger die frieren. Und darum sollte ich schon langsam schauen, dass ich da wieder zu Kleider komme. Gut, und nachdem der jetzt ja auch wieder seine Materialien hat, kann ich den da wieder arbeiten lassen, weil ich bin jetzt da wieder auf 28 runtergefallen. Da kommt jetzt auch einer rein. Und jawohl, du machst mal Hide Coat, einfach so Leder. Und eigentlich wäre jetzt wirklich ein Trading Post gut, aber ich weiß jetzt schon, ich werde nicht genug können handeln, damit ich mir Schafe kann leisten. Das wäre ein grosser Traum von mir, da ein grosses Gehege zu machen mit Schafen, wegen der Wolle. Das ist der einzige Grund, die Wolle. Aber eben, momentan geht das nicht. Aber was man jetzt zum Beispiel könnte anfangen in Angriff nehmen. Und die Ressourcen kommen jetzt da langsam. Langsam. Nein, ich warte lieber noch ein bisschen. Das wird mir ein Zeitchen gehen. Und da sehen wir jetzt schon, es sind alles neue Bäume angepflanzt worden. Das ist sehr gut, weil da hinten werden die alten abgeholzt. Das gibt uns dann schön Holz, das wir können verbrauchen können. Also 44 in der letzten, also in dieser Saison. Mal schauen, wie es da oben so läuft. Ja, die hat auch nicht sehr schlecht geschafft. Und da, ja mal, das sieht doch auch nicht ganz, ganz schlecht aus. Läuft, würde ich meinen. Wir haben jetzt schon bereits 2000 Einheiten an Nahrung. Ja, schon müssen Sau kratzen. Also nicht, ja, ihr wisst schon. Und das füllt sich langsam, aber sicher, und das gefällt mir. Das heisst, jetzt muss ich mal schnell schauen. Wo ist das Teil? Da ist das Teil. Also da hat es garantiert keinen Platz mehr. Das heisst, da werde ich mir etwas müssen einfallen lassen. Ja, die sind langsam am Eisen dran, das heisst, da kann ich jetzt mal anfangen, Startschuss geben. Weil der Vorteil von einem Markt ist, die Arbeiter, sagen wir jetzt die Feldarbeiter da, die müssen nicht immer das Zeug hier hinbringen in die Scheuer rein. Und dann geht jeder Bewohner das bei der Scheuer holen, sondern die Arbeiter, die dann dort zugewiesen sind, gehen dann zum Beispiel aufs Feld, holen das Zeug und bringen es gerade hier hin und dann können die Leute das Zeug hier holen. Und da haben wir sozusagen wie einen zweiten Platz, wo Essen und so gelagert wird. Und das sieht wunderbar aus, sieht das. Ich meine, ich weiss jetzt momentan. Oh, mir fehlen noch zwei Steine, ernsthaft? Oh my God, nein, geht so. Ja. Mal, das sieht gut aus, die sind langsam da am Machen und Tun. Ich glaube, die drei kann ich jetzt mal wegnehmen, weil die braucht es jetzt echt. Ich brauche sie. Das macht doch gerade mal schnell 6 da. Bleiben halt die anderen Arbeiten auf der Seite, aber dafür wird dann das so schnell wie möglich fertig. Wir haben späten Winter und da fangen wir jetzt langsam an, die Felder wieder zu bedingsen, beackern. Ja, was auch immer. Jedenfalls gibt es dann da bald wieder Setzlinge drin und so. Saat wird ausgesät. Dings. Und ja. Was haben wir da? 16 und 16. Oh, das gibt ein Bärli. Oh, wir haben keinen Stutz für ein. Ein neues Häusli. Und bam, wir haben den Märt. Also, jetzt sehen wir da schon, das sind 12 Arbeiter, die der da will. So viel kann ich leider nicht geben. Aber, ja, sagen wir mal zwei. Das sollte lange. Jetzt momentan ist da noch nichts drin, die holen jetzt das Material und bringen das da hin. Und dann sehen wir dann, wie sich das langsam füllt und wie es dann da vor allem ein bisschen etwas hat. Da fängt es schon an, das ist wunderbar. Geht immer mehr rein. Das ist sehr gut. Wie sieht es aus mit dem Holz? 63 in der letzten Saison. Ich hoffe, diese Saison wird es noch ein bisschen mehr. Muss nicht sehr viel mehr werden, weil, wenn ich nicht gerade grosse Bauprojekte habe, werde ich nicht so viel Holz brauchen. Aber ich weiss ja nicht. Gut, okay. Das ist alles noch in Ordnung. Und ich glaube fast, ich muss jetzt da sagen, alle Arbeiten einstellen. Ich brauche Stein. Und ich brauche Eisen. Eisen habe ich noch. Steine sind wichtiger. Und die mache ich auch an den Stein weiter. Das ist sehr gut. Weil das Haus muss langsam fertig werden. Es muss. Ah, wie sieht es eigentlich da aus? Wow, 560. Nicht schlecht. Kleider haben wir auch wieder. Das ist auch sehr gut. Der soll. Ich mache mal da 100. Ich soll mal 100 Stück machen. Da haben wir sicher genug. Und wie sieht es da aus? Ja, das kommt langsam, langsam, langsam. Aber da Stein schon drin. Stein, Stein, Stein. Nein, jetzt kein Stein drin. Okay. Ja, es fehlt an allen Ecken und Enden. Aber es macht nichts. Da habe ich ja gewusst. Okay, wie viel ist da? Stein? Es fehlt immer noch recht viel Stein. Okay, da geht's nicht. Ja, momentan harzt es ein bisschen. Wir warten auf die Fertigstellung von ein paar Sachen. Also, kommen wir noch raus. Und da kann ich ja die Zeit mal schnell nutzen. Ich lasse einfach weiterlaufen. Schadet ja niemandem, hoffentlich. Sie machen mein Projekt, das jetzt langsam nimmt zu schwache Formen an, das Ganze da. Ich habe mir jetzt überlegt, da hinten noch Häuser zu machen, also nein, da hinten nicht, weil da kommt ja dann eigentlich dann erstmal die Mine hin. Eigentlich habe ich vor, und dann können wir aber da, ja, auf dem Platz da, noch so ein Quartier an Häusern machen und ein Steinbruch. Ich bin mir schon die längste Zeit am Überlegen, wo setzt sich der Steinbruch am gescheitsten hin. Weil erstens, das Teil ist riesig und zweitens, boah, jetzt da für Zeug. Ja, eben, wo Steinbruch, wo. Er verunstaltet halt einfach auch da, da wäre perfekt. Da ein Steinbruch und da Mine. Ah, das ist schon gefunden. Ja, eben, also ich will einen Steinbruch noch machen. Das ist das Teil da. So gross. Dann können wir hier Minen nennen. Eine Schule wird langsam mal einig kommen. Die könnte eigentlich. Nein, jetzt muss ich zuerst mal warten. Ah, das Haus ist schon gebaut worden, das ist wunderbar. Ich muss da immer ein bisschen auf. Da immer noch. Nicht so gut, nicht so gut. Gut, die sind jetzt zwar am Stein abbauen. Das ist schon gut, aber ich könnte dann eigentlich mal einen Weg machen. Den armen Keiben da. Am Ufer entlang. Dass sie einen besseren Weg haben. Ja, gut, Dank sieht es da nicht mal so leid aus. Also gut, machen wir noch schnell das Haus fertig. Da würde ich meinen, haben wir es gesehen für das Mal. Da wird auch fleissig gearbeitet, der hat auch alles 658, nicht schlecht. Ja gut, das Doppelte fast. He? Okay. Also, ich wollte expandieren und zwar da hin. Da wird es so eine Art ein zweites Dorf geben. Also einfach die Erweiterung von dem da. Und da wird eigentlich dann ein Hauptwohngebiet sein. Da möchte ich eigentlich eher so Richtung Industrie gehen. Da haben wir ja schon ein paar Farmen da. Wollte ich eigentlich so weiterziehen. Genauso da hin. Ich denke, da wird ein riesiges Gehege kommen, wenn möglich mit Schöf dann. Und da haben wir ja schon, der Platz ist ja eigentlich reserviert. Der Platz ist reserviert. Aber da könnte man dann zum Beispiel da über einen Weg machen, wo man dann da nochmal vielleicht einen Forester Lodge hat mit einem Jäger, einem Sammler und einem Herbalist. Später wird dann auch noch ein Krankenhaus kommen, aber das, ja, mit dem wollte ich eigentlich ehrlich gesagt noch ein bisschen warten. Oh, ich sehe gerade. Da sind wir schon fast so weit. Holzfeld. Oh wei, oh wei. Würde ich mal meinen, ah, der schafft ja sowieso nicht. Den können wir eigentlich wieder wegnehmen. So. Weil wir haben ja fast wieder 1000. Dann den hier könnte man jetzt eigentlich auch wieder mal wegnehmen. Und dann läuft das auch mit dem Holz. So, das Haus ist jetzt gerade fertig und sehr wahrscheinlich auch sofort gerade bewohnt. Schauen wir mal. Jawohl. Die Roland und der Level. Ja. Das sind amigs auch lustige Namen, die die hier haben. Ich weiß gar nicht, ich glaube. Ah nein, für das brauche ich, glaube ich, wie heißt das denn? Das da brauche ich. Ah, wo ist das? Wo ist das? Town Hall, genau. Da kann man dann jenste Statistiken abrufen. Da hat man auch wieder so solche Tabellen drin, wie es denen geht, was sie so machen, so, ja, sozusagen wie eine Chronik. Ah, ich schnarre und schnarre und schnarre und vergesse die Zeit ganz. Also, ernsthaft. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Macht's gut und tschüss zusammen.